Hab ich dort unten. Mit meinem Büro. Wenn do e Fenster is, was sagt er dazu? Da muss ich dann die ganzen Plätze wieder ausreißen. Ja gut, warum aa net? Wenn ich net dabei, dann tu ich das jetzt zwoimol. Am besten dreimol. Ich bin ganz überzeugt, war ich eh net davon. So, da brauch ich dann. Ja, der Boden. Wo ist das wieder? Ja, da ist der Teppich. Den Teppich hab ich noch dabei. Wenn ich da steh, dann kann ich da ausschauen. Da mach ich uns aa en Überblick. Aber bodentechnisch bin ich überzeugt. Ja, Treppen hätte mir doch. Noch mal en Teppich. Oh, dort Teppich, oder? Da, Mann, geht das schön aus. Pass auf, da zieht eine Mauer her. Und hinten drum muss ich noch ein bissel aufpassen, gell? Und bin ich wieder raus, pennt schon. Schleich dich mal. Aber da tun mer ein Fenster rein. Ein Window. Gibt dort wieder die getönten Scheiben? Nicht, oder? Weil da draußen haben wir so ein dunkler Rahmen, gell? Dann nehmen wir das doch. Da ist ein Window. Da wird grad der Rahmen farbig. Da Mauer, dann passt das, oder? Hat uns geknittert. Deutlich besser, oder? Weil ich glaab, das werd bleed ankommen, wenn das hochgehen wird. Das Mann hätt er gar nicht hinbiegen können. Aber die Damen da herum, der Schlamassel hier. Da auf jeden Fall zugehen. Oder meinst du, das lossen auf der Höhe? Ja, da woll ich schon naus. Ich brauch noch was. Da drunten, schee. Wo is denn das? Da zubauen. Hätt er einfach zugezimmert. Dann passt es. Da drunten vielleicht ein Lamperl, gell? Hätt er schon noch weiß? Oder is das grau? Weil keine Samen, gell? Aber ich sag da, das bleibt halt da rum. Möchtest du das nutzen? Oder baust du zu? Okay, Mann, dann fahr ich grad durch, oder? Ich flieg da mal hier rundherum. Aber eben wollt ein Flachdach, gell? Scheiße, mir klangen grad die Blöcke nicht. Moment, Schnapsal. Halt, kein Beacon. Ein Schnaps hab ich gesucht. Den lasst mir aus. Bei der Prellung durch. Und den Block brauch ich auch nochmal. So, dann machen wir gleich mal. Aber egal. Bin schon nass, sind die weiß geworden, nicht, oder? Ja, da muss ich jetzt. Moment, da ums Eck. Um die Ecke, Madame. Da ums Eck. Oh, Scheiße, da drunten. Wie kummst du da unni? Ohne dass er auf die Ländchen haut. Ohne dass die obi haut. Hey, Cowboys. Wir reiten am Dach, bis es obi haut. Wobei, da komm ich unni. Pass auf, dann nehmen wir wieder die hier. Damit die alle in die gleiche Richtung schauen. Ja gut, da drinnen is hohl, gell? Scheiß drauf. Weiß ja kein Schwanz. Und, Mann, passt, oder? Moment. Eigentlich wollt ich mit dem Bett wieder anfangen. Das hab ich da unten. Teppich hier. Da hat die Dick noch erinnert. Relativ hoch, gell? Aber möcht ich so lassen. Ja, da gibt's da bei mir auf Holztreppen. Mir is aufgefallen, das letzte Mal hab ich keine Holztreppen mehr bauen können, gell? Weil ich zu blöd dafür war. Aber die hat er drin craften, hab ich gesehen. Hab ich grad mal gewusst. Die Holzstairs. Alter, da sind sie. Aber Bruder. Autumn Wood. Machen wir mal Slabs. Da sollen mal meine Helferlein. Können die Slabs produzieren? Die war das auch, gell? Ja, das hab ich das Gedudel da. Da bricht ja die ganze Disco zusammen. Aber die Lämpchen da erinnert. Ich glaub, die muss ich wieder anders machen. Mit blauen Lampen. Fire Pit. Oder möcht ich die mal rot machen? Kann die einfärben? In einer anderen Farb? Hör mir auf, marsch zurück. Da kam er geflogen, der Affenkönig. Das ist meine Chefin. Interagieren, wie die gegangen. Da drin. Explosive. Ranger. Treasure Hunter. Haut die Bisse hin, sehn mer gleich. Ja, pass auf, der zwoate Gustav fahrt da rum. Und er schaut blöd. Macht er nix. Ein Ranger. Hey, die zwo Burschen produzieren nix, gell? Aber da los. Bei dem geht was. Geht das? Wow, alles, wie schaut aus? Ja, der Potion Maker, gell? Da schaut das Leafy an. Baby Leafy. Dieses unverschämte Vieh. Da wachsen die Blüme, gell? Da die blaue Schwammerl. Ich weiß nicht, möcht ich das jetzt schon vergrößern? Wo treibt die Sau? Hey, Schwein, muss das sein? Wenn es sein muss, dann wird eingemauert. Für alle Zeiten. Brauchst du Honey? Bei der feinen Königin. Und der zwoate. Dann haben wir das wieder weg. Was möchtest du jetzt wegen dir? Hey Bruder, das ist aber schnell gegangen. So, der hat da einen Karottenfisch, 18 Mal schon. Respekt. Da Suppen. Neue Blöcke. Warte mal, Kumpel. Ich glaub, ich muss ein bissel ablohnen. Also so, das rote Dach brauch ich nimmer, oder? Das rote Dächlein. Den lässt mich da mit seinen ganzen Facetten. Meine Fenster und Türen. Brauch ich ja nimmer, oder? Erst einmal. Welche hab ich drüben gehabt? Die da? Und ein Kloß. Wobei, der nimmt das ja. Geht drum, oder? Ihr Steinchen, da seid's. Der bleibt da. Den brauch ich nimmer. Den brauch ich eh nicht. Den Teppich, den schmeiß ich unter die Blattl. Denn aus Blättern wird er produziert. Dann der tierische Krampf. Meine Farbe brauch ich nimmer. Pass auf, Mann. Ich hab mich abgeräumt. Und der Saustall, gell? Den hab ich noch nicht gebaut. Wer braucht die Muscheln? Eigentlich nicht, gell? Das ist mit dem Sushi, du. Schmeckt das? Und wie das mundet. Vintage Side Table. Aha. Sat woi Teil wol. Det hab ich. 274 von 756. Un ich wollt eigentlich, wo wollt ich denn eigentlich hin? Treasure Hunter, Diamond High. Plus 9, was soll das heißen? Ja, ich hab gsehn, ich brauch do Watschen. Das lauft schon. Medieval Stairs. Los, mach du. Aber wollt ich draußen irgendwo mit Dinger bauen? Mit irgendwelchen Säulen? Da hab ich noch en Trick. Nicht wirklich, gell? Da hab ich was. Hab ich, tät ich sagen. Eine Runde Penner.